11 Kilometer südlich der Innenstadt liegende Minneapolis-St. Paul International Airport ist mit 37,5 Millionen Passagieren ein wichtiger Flughafen in den USA. Von Frankfurt aus gibt es Direktflüge nach Minneapolis. Welcome to Minneapolis. Please remain seated with your seatbelt fastened until the signs above your seats have been switched off on behalf of company. Minneapolis ist mit rund 385.000 Einwohnern die größte Stadt in Minnesota. Mit St. Paul zusammen werden sie Twin Cities genannt, die auf beiden Seiten am Mississippi liegen. Die Stadt hat ihren Namen aus einer Kombination zweier Sprachen. Die Silbe Minne kommt von den Dakota-Indianern und bedeutet Wasser, sowie dem griechischen Polis für Stadt. Einen tollen Ausblick über Minneapolis gibt es vom Faschay-Hochhaus aus. Es hat die einzige öffentliche Aussichtsplattform der Stadt. Shoreditch past all the neon signs. We both been waiting for this all night. Sure, I've been waiting for you to. Tell me you can take me home. Tell me you can take me home. So far from where we started from. Minneapolis mit seiner Zwillingsstadt St. Paul bilden zusammen auch einen kulturellen Schwerpunkt im mittleren Westen der USA. So haben beide Städte nach New York die meisten Theater. Darüber hat Minneapolis viele hervorragende Museen, wie beispielsweise das Minneapolis Institute of Arts und das Walker Art Center mit seinem bekannten und gerade frisch renovierten Skulpturengarten. Tell me you can take me home. Tell me you can take me home. Das Peace Coffee House im Stadtteil Longfellow von Minneapolis ist ein wichtiger Treffpunkt für alle Kaffeeliebhaber. Hier stärke ich mich und plane einen tollen Tag mit viel Sightseeing in Minneapolis. Auf geht's! We're stuck in the middle, so we climb the fence. It's like the world turned its back on us, and now we can't tell if it's heaven or hell. It's like knowing all the answers. Oh, you're sorry, but you never can tell. All the lovers, we were diving for two different colors. Wir befinden uns jetzt hier im Herzen von Minneapolis. Am besten zu erkunden mit Fahrrad oder ganz bequem mit dem Segway. We went down the wishing well. Eine weitere städtebauliche Besonderheit in Minneapolis sind die sogenannten Skyways. Das sind kilometerlange geschlossene Fußwege oberhalb der Straßen, die von Hochhaus zu Hochhaus führen und so Parkhäuser, Geschäfte, Hotels, Restaurants und viele weitere Gebäude in der Innenstadt miteinander verbinden. Diese Übergänge sind öffentlich zugänglich und bieten Schutz vor der Hitze im Sommer und der Kälte im Winter. The world turned its back on us, and now we can't tell if it's heaven or hell. It's like knowing all the answers. Oh, you're sorry, but you never. Typisch für die Twin Cities sind die vielseitigen Möglichkeiten, sich in Minneapolis und St. Paul fortzubewegen. Denn neben dem guten öffentlichen Verkehrssystem von Bus und Bahn sind beide Städte besonders fahrradfreundlich. Hope that we could break the spell. All the lovers, we went down the wishing well. All the lovers, we were diving for two different colors that we had to put to sleep. All the lovers, hope that we could break the spell. All the lovers, we went down the wishing well. Dies ist das US Bank Stadium. Es ist das American Football Stadion der Minnesota Vikings. Im Januar 2018 findet hier mit dem Super Bowl das größte Sportevent der Welt statt.
Minneapolis ist eine sehr sportliche Stadt mit bekannten Mannschaften in vielen Sportarten. Neben den Minnesota Vikings in der National Football League, der Eishockeymannschaft Minnesota Wild, gibt es zudem die Minnesota Twins in der Major League Baseball und das Fußballteam Minnesota United FC. Während meiner Reise waren die ersten beiden Teams leider schon in der Sommerpause. Deshalb war ich bei einem Baseball- und Fußballspiel live im Stadion. Anfang Oktober findet seit 1982 der Twin Cities Marathon mit Start in Minneapolis und Ziel in St. Paul statt. Wegen dem kombinierten Streckenverlauf der Zwillingsstädte und ihrer Natur nennt der Veranstalter diesen Marathon auch den schönsten urbanen Marathon in Amerika. Fußball ist in den USA ganz groß am Kommen. Immer mehr Fans und aktive Mitglieder sorgen für einen regelrechten Boom. Trotz aller Euphorie warnte mich mein Sitznachbar schon vor dem Anpfiff, nicht zu viel zu erwarten. Der Fußball in den Ligen Europas sei natürlich viel besser. Trotzdem hat es mir sehr gut gefallen. Weiter geht's in den Vorort von Minneapolis nach Bloomington, zum Mall of America, dem größten Einkaufszentrum der USA, mit Freizeitpark, Aquarium und vielem mehr im nächsten Teil meiner Minnesota-Videoserie.